Nachtgebet von Luise Hensel Und Jesu Blut macht dir allen Schaden gut Alle, die wir sind verwandt, Gott lass ruhen in deiner Hand Alle Menschen, groß und klein, sollen dir befohlen sein Kranken Herzen, sende Ruhe, nasse Augen, schließe zu Lass den Mond am Himmel stehen und die stille Welt besehen Amen Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!